Warum ist das erste Flugzeug erfunden worden, Milan? 9/11. Ist mir egal. I don't care. Josu, warum ist das erste Flugzeug erfunden worden? Zum Wasser für 9 Stutz verkaufen, Mann. So wahr, so wahr. Javi, warum ist das erste Flugzeug erfunden worden? Damit der Epstein den Trump an die Love Island reinfliegen kann. Stimmt, Mann. Sexy. Milan, warum ist das erste Flugzeug erfunden? Wieso rede ich plötzlich so? Warum ist das erste Flugzeug erfunden worden, Milan? Hey, ich habe etwas sehr Ähnliches. Also, damit Prince Andrew irgendwie es auf die Insel schafft, ja. Ja. Oh, Ja. Ups. Joso, warum ist der erste Flüger erfunden worden? Weil Zeppelin zu herzig für Terrorismus ist, Mann. Hast nix.